Keine Ahnung im Fall. Oh Gott! Warum haben wir uns jetzt gleichzeitig erschrocken? Nein, ich hab die wieder verschrocken. Aber ich schreck selber auch. Wir spielen hier ein komisches Game. Wir haben kurz 3, 2, Proberunde 1. gemacht. Das ist nicht schlecht. Aber wir haben keine Ahnung, was wir genau machen müssen. Und da, Select Runes. Was nimmst Ah, du das jetzt sind zum glaub's Beispiel? die. Nein, das sind glaub's die, die kannst du finden. Weil ich glaub, wir haben eben nicht die gleichen. Oh, jetzt habe ich gar nicht genug. Nein, ich habe auch nicht ausgesucht. Ah, ich muss die roten finden und du die blauen. Alles klar. Ah. Kann ich auch erst jetzt checken. Ja. Was ist das denn? Ich glaube, pro Erschrecken bekommst du doch ein bisschen panische Angst. He? Wie soll ich? Ah! Was? Nicht. Oh, du hast mich gesehen. Fuck off. Nein. Meinst du jetzt mit A? Also ich sag mal so, ich sehe es ein bisschen mehr. Oh Gott! Was ist jetzt passiert? Du hast mich auch verschrocken. Ist denn ein Fall an oder so? Ja! Oh mein Gott. Wie hast du das gemacht? Ich habe so Runen gefunden. Oh fuck. Ey. Aber wie tust du die an, Mann? Ey, weißt du, du findest die Runen, dann kannst du sie mit E Ah, aktivieren. okay, alles klar. Da nicht. Oh fucking hell, ey. Ich hab keinen Bock auf das Spiel, ey. Puh. Was? Du kannst mich sensen? Ja, ich habe jetzt drei Stück gemacht. The hell? Oh mein Gott, ey. Scheiße. Fuck, ey. Ich habe so drei Steine gefunden. Und dann konnte ich auch mit Ich check nicht, warum ich mich erschrecke, Mann. Eigentlich bin ich nicht so erschreckbar, ey. Ja. Weißt du was, ich geh jetzt badass, man. Ist mir doch scheißegal, ich erschrecke mich jetzt nicht mehr. Mir egal, was du machst. Ich habe einen Ort gefunden und versorgt. Und eben, wenn ich jetzt drei Orbs wegbringe, wird das Spiel auch vorbei. Oh Gott! Was? Oh, in und ich kann gerade drücken. Ich habe dort im Orb durchlaufen gesehen und habe so einen Dash gefunden. Ja, du bist gerade an mir vorbei. Ja. Ich hab gerade gedrückt, ey. Noch einmal Fucking und dann bist du hell. tot. Noch einmal erschrecken, oder was? Ja. The hell? Ja, siehst du ja. Siehst du bei dir nicht, wie das blaue Zeichen zweimal voll ist? Ah ja, tatsächlich. Alter, ich habe 0 Punkte. Ja. Du bist ein bisschen scheiße im Spiel, ne? Bin ich jetzt? The hell, Mann? Rucka. Wo machst du den Sound? Ich schläge ein paar Schränke zusammen. Oh. Oh, fuck! Ich bin neben dir gestanden. Ich kann nicht mehr so sicher sein, ob du wirklich dort bist. Oh Gott. Jetzt bist du, glaub ich, gekommen, oder? Du hast die Tür zugemacht. Mhm. Und warum? Also nicht reinkommst. Ich bin schon drin. So ein Idiot. Da, geh rauf. Du hast mich nur hinterher geschickt, gerade. Ja? Ich lieg am Boden. Ah. What the fuck, Mann? Ja, das war ein Fall von mir gewesen. Aber ich bin echt drin gewesen. Ja. Du bist einmal mit dem Doppelgänger hinten angelaufen im Fall. Ich das nicht. Ach schon. Ich find's noch witzig. Ja, aber das macht null Sinn, hey. Ja, es ist Die Hälfte kann ich gar nicht machen, bloß bis ich dich finde. Dann muss ich echt warten, bis du so ein scheiß Ding aufnimmst, weißt du? Und dann muss ich dir halt nachlaufen. Ja, ab und zu siehst du eben den anderen wirklich. Also ich kann nie. Nur wenn du die Dinge in der Hand gehabt hast. Ich wollte dich aber erschrecken, ich habe ein geiles Ding. Ja, ich sehe, das ist Hillary, Mann. Ah, fuck.